So, ich bin wieder da. Ja. Das ist natürlich irrsinnig lässig, so etwas. Ich baue gern neue Sachen. Und vor lauter Labern mache ich auch gern mal Fehler. Und das ist ultra, es ist lässig. Ich freue mich, um mit euch das alles nochmal machen. Ich meine. Und ich scheiße jetzt auf Symmetrie. Oh, ja, das ist ja. Ah, Gottverdammt. Ich bin ganz ruhig. Ich bin so ruhig wie der Dalai Lama. Der Dalai Lama ist richtig aggressiv gegen mich. Er ist so aggressiv. Schaut mich an, wenn ich cool bleibe. Auch wenn wir wieder ja, so ein minimer Fehler passiert, wo nicht so tragisch ist. Weil ich finde ja ganz viele Sachen wieder. Ah, aber ich finde ja wirklich alles fast. Ey. Kann man. Und da komme ich natürlich nicht aus dem Wasser raus, weil alles so cool ist. Ay, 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 Dios mio, mia madre. Porca miseria. Also das ist das Wichtigste, was ich jetzt mal brauche. Ja, das vielleicht auch noch ein bisschen. Ja, zwei Kessel verloren. Was heisst du schnell verloren? Diamantaxt. Nein, meine Diamantaxt. Egal. Ich hoffe, ihr habt etwas zu lachen gehabt. Ein bisschen mehr als ich. Ach, das Spiel ist einfach herrlich. Es ist so sinnlos. Und es löst so Emotionen aus. Es ist einfach nur herrlich. Ja. Hä? Aha, ja, schau. Ich habe natürlich keine Luft mehr. Habe ich auch überhaupt nicht wahrgenommen. Wir essen einfach ein bisschen Mushrooms. Für das haben wir es ja gemacht. Ein bisschen Pilz. Nein, aber es sieht doch einfach verdammt scheiße aus jetzt so. Sorry. Ja, mal schauen, vielleicht kann ich ein bisschen cheaten. Ja, und Logo muss es genau aufgehen. Ach, ist das scheiße gelaufen wieder mal. Ich cheat jetzt einfach so. Hä? Ist das okay für euch? Wenn nicht, kann ich auch nichts machen. Und dann mache ich es auch noch weg. Nein, es sieht einfach bullshitmässig sieht das aus. Hauptsache ich habe ein Portal. So. Da drehe ich den Rücken zu. Ich habe keine Lust mehr auf das. Ich gehe noch ein bisschen am Baumhaus weiter basteln. Ich muss dort nämlich auch noch meine Fehler ausbessern, die ich vor lauter Labern wieder irgendwie. Na gut, nein, dort bin ich zwar recht heim. Dort bin ich nicht so gut drauf gewesen. Das ist mir ein bisschen schwindelig ist mir gewesen, als ich das gebaut habe. Ja. Recht grün schwindelig. Mehr verrate ich nicht mehr. Hat mir Spass gemacht zwar, aber ich habe halt einfach dort oben ein bisschen verkackt. Und ja. Ihr seid ja gewöhnt langsam von mir, dass ich so ein bisschen Zeug verkäckle. He? Nehmt es mir nicht übel. Das bin ich. Also. Also die Höhe stimmt schon mal gar nicht von dem. Ich nehme dich einfach weg. Jetzt, das stimmt ja noch, hä? Wie mache ich jetzt das am besten, dass ich keinen blöden Fehler mache? So. Das muss wieder weg. He? Drei, zwei über. Gut. Nein. Eins über, da ist mein Fehler. Seht ihr? Ich Zählen zwei über und dabei ist es ein ist es schon. Das ist, ey, nein. Okay, da muss einfach überall noch eine Linie weg. Und dann habe ich es eigentlich, hä? Würde ich mal meinen. Was habe ich da wieder gemacht, sag mal? Sag mal, dann ist das ein Kabis wieder. Okay, sicher nach dem Baum, wenn ich jetzt wieder da rumhampeln. Ja! Ei, ei, ei. Man sollte es halt nicht immer schnell probieren machen, sondern richtig, hä? Das ist eine altbekannte Weisheit, die ich eigentlich kenne, tue. Nur nicht umsetzen. Habe ich jetzt wieder irgendeinen Scheiß gebaut da, hä? Nämlich. Sag ich nehmen Blü, hä? Stimmt jetzt das wieder? Hey. Hey. Das kann ich nämlich wieder wegnehmen. Nein, egal. Da muss ich eins führen tun, dass ich wieder rüberkomme. Komm mal weg, du störst. So noch, einfach so, egal. Dann nämlich da eine. Da stimmt's wieder nicht. Hey, ich drehe jetzt dann echt durch ab dem Spiel, ich sage es euch. Nein, es stimmt doch. Schnee konfusiert mich. Welche ist jetzt das? Geh weg. Ich sehe gar nicht mit dem Drecksschnee. Also er verwirrt mich einfach. Er ist zu weiss für meine Augen. Okay. Jetzt muss ich da gleich noch eins über. Nein, das kann sie nicht sein, dann stimmt sie von unten nicht. Hey, ich drehe echt durch. Und wisst ihr was, ich habe gut Lust, einfach jetzt rechts zu klicken. Einfach so. Einfach so. Peil's nicht mehr. Und ich habe erst ein Bier gehabt und ich peil's schon nicht mehr. Das ist doch unglaublich. Ja, look, sorry, ich mache das offscreen. Ich reg mich gerade zu fest auf, um irgendwie lustig zu sein. Wenn ich dann das habe, gehen wir einfach noch irgendetwas Neues bauen. So einen neuen Pilzgarten oder so. Und dann, ja, mal schauen. He? Ich probiere da ein bisschen um. Es sollte ja nicht allzu schwer sein für mich. So, ich habe es geschafft. Ich weiss auch, was der Fehler war. Ich habe die letzte Reihe nochmal als einen Teil von dem gesehen. Dabei ist ja das einfach die Wand, die ich hätte runterziehen müssen, und dann wäre von Anfang an alles richtig gewesen. Aber ich habe das irgendwie einfach, ich habe es einfach nicht gepeilt oder so, ich weiss nicht. Also dort bin ich wirklich nicht zu Weg gewesen. Ja, normal, hä? Jetzt sollte ich dann wieder an so ein Chop Suey essen. Mushroom Stew meine ich. Weil da gefällt es mir einfach noch nicht. Da oben ist irgendetwas noch. Ja, und jetzt komme ich nicht mehr da drauf. Willst du mich verarschen? Vorher bin ich auch da drüber gegangen. Kinder, das Spiel zehrt an meinen Nerven. Gut. Es stimmt alles. Gut. So. Ich brauche da noch so ein Geländerteil. Und ich denke, da ziehe ich auch alles mit diesen Geländerdingers rum. Habe ich leider keine mehr. Ah, wie gehen die schon wieder? Ah, Shift, Shift, Shift. So, hm. So. Gut. Gehen wir wieder rauf. Ja, soll ich das jetzt lassen? Weil da ist einfach meine Leiter, falls ich wieder auf die Bäume runtergehe. Ich lasse das jetzt mal offen, bis alles fertig ist. Wird zwar nicht der Fall sein. Soll ich da mal Doppelstöckig machen? Ja, es muss nicht jedes gleich aussehen. Ich mache es jetzt. Weiss nicht. Dort auch noch Doppelstöckig gemacht? Nein, ich glaube eben nicht. Ah. Dann mache ich es da. Oh, falsch, hä? Falscher Knopf. Besser gesagt, falscher Gegenstand. Scheiß drauf. Nein, mein Tor, schau, habt ihr gesehen dort unten? Schau, wie es mich nervt. Ich hatte doch so eine geile Idee gehabt, die wollte umsetzen, aber nein. Minecraft will nicht so, wie ich will. Hä? Ist wieder alles aufgebraucht? Das ist schon 40 gewesen. Hei, hei, hei. Geht immer schneller, als man denkt, nicht? So, Viertel ab zehn. Jetzt sollte ich dann schon mal langsam anfangen zu rendern. Ich muss morgen wieder auf der 6:47. Ist nicht allzu spät, ich weiss. Ich habe es noch schön. Allerdings fange ich erst um 8 Uhr an. Das heisst, ich bin 1,5 Stunden auf dem Weg. Wieso dass das wert ist für mich? Es ist einfach eine geile Arbeit. Also ich habe jetzt erst einen Tag gearbeitet, aber ich fühle, es ist wirklich gut. So, jetzt sehe ich das Portal auch nicht mehr so gut, zum Glück. Und wieder einen Fehler gemacht, weil ich doch da noch ein Pilzgärtchen machen. Ah nein, das kann ja bleiben. Oder? Ja. Das muss weg. Mhm. Aber mit einer Axt geht ein bisschen schneller natürlich, weil es Holz ist. Nein! Das ist eins breit, aber ich habe 3. Aha. Okay. Gut, wie viel bin ich für? 1, 2, 3 und beim dritten fährt dann das Häuschen an.